Servus, grüezi und hallo zu einer neuen Folge Forza 4 mit dem lieben Manu und wir sind im Sommer. Sommer, Sonne, Sonnenschein. Hallo, meine Freunde. Jo. Ja. Jetzt geht's los. Mir fahren im Sommer. Smoke Tires, not Drugs, gell? Steht da unten. Oh, jetzt schauen mir mal, ob mir das heut schaffen, weil Hoonigan is eigentlich, ach du Scheiße. 932. Ja, du bist ja besser wie mir. Ah, ja, jetzt ja, is ja wurscht. Das machen mir easy, locker easy, das is ja easy. Easy is das, easy. Das is der Bruder vom E.T. Na gut, starten geht noch nicht so. Mal schauen, wie die Kurve is. Ja, es kommt mir durch fahrerisches Können auch vor. Ja, aktuell noch nicht. Oder so. Jo. Funktioniert. Nicht? Ja, geht, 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 jo, geht, jo, geht. Jo, geht, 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 jo, geht. Ja, la, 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 la. Ja, freilich, sehr klar. Uiuiui. Sehr klar. Ah, das is schon wieder so. Klar. Ja, aber bis jetzt fährt er sich eigentlich relativ gut für das, dass es so Hoonigan is. Ich hab echt Angst vor dem Rennevent. Weil Hoonigan, für die, die wo's gesehen haben, wir haben schon ein paar Problemchen gehabt. Nein. Damals, da wo wir, meine ich, fünfmal das gleiche Event aufgenommen haben und haben es nicht geschafft. Ja, das war cool. Wie sagt man immer, fährst du quer, siehst du mehr. Nein! Da wirst du. Oh! Oh, ich hab noch verpasst. Mit böse Aktionen komm ich ein bissel voran. Ja, das hat vorher auch funktioniert. Ich trau mich einfach komplett. Ja, es geht aber, es geht, es geht, es geht. Da is etwas drin. Der lässt sich ganz gut fahren. Ich glaub zwar nicht, dass wir Erster werden, also nicht locker easy Erster, aber das wird schon. Oh, das wird schon. Das war fast ein bissel falsch. Aber das geht schon. So. Das geht schon. Das kriegen wir schon, jetzt tun wir uns da nicht ein. Ja, la, la. Also Konzentration, wenn bei mir halt nicht ganz da is, verzeiht's mir das bitte. Meinst? Ich hab halt einen schweren Tag hinter mir. Nein, nicht, oh Gott, oh Gott. Gegenverkehr, Gegenverkehr. Entschuldigung. Ja, schalt mich an, schalt mich an. Achso, du bist das. Ja. Ja, Mann, das war kein ich. Nein, nein. Ich hab mich gefreut, dass ich angeschoben bin. Ja, das tut mir nur so. Deswegen bin ich so im Weg eingefahren. Ah, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ich hab halt circa 7 Stunden konzentrieren müssen. Ja. Manuel, erzähl, es war toll, nicht wahr? Es war wirklich toll, ja, aber Kurven. Ah, Kurven. Was soll ich sagen? Es ist schon anstrengend. Hey. Kopf an Kopf rennen. Ja, easy locker. Na, auf alle Fälle. Was? Ich war vor dir. Ach so. Mir war's knapp. Ja, bei mir auch, aber ich war vor dir. Auf alle Fälle, heut um 7:30 haben wir's geholt, haben wir's dann zu uns gebracht und dann waren wir bis um 3 ungefähr, haben wir dann Dauerbeschäftigung gehabt. Ja, es war Lutschen, schaukeln, spielen. Alles, volle Programm. Also, erst frühstücken, Windel wechseln. Mittagessen, spielen und, Windel wechseln. Ja, das gehört natürlich auch dazu. Dosen scheißen. Ah, das kann ich auch. Sowieso. Ja, so an sich war's ein recht cooler Tag, nur ich bin halt irgendwie ein wenig geschlaucht. Also, wenn ich 10 Stunden am Tag arbeite, bin ich nicht so geschlaucht wie heut. Ja gut. Kinder sind schon anstrengend. So ist es nicht. Ja. Das schon. Aber sie sind auch süß. Jo. Ja, zwar noch cool, aber Kinder sind süß. Jo. Sag ich jetzt einfach mal so pauschal. Wow, KI. Wow, KI. Aber man ist auch irgendwann wieder froh, wenn man's angeben darf. Ja, solang du selber noch KI hast, ja, kannst du's noch geben. Ja, ich glaub, selber ist da noch mal ganz was anderes. Uiuiui, das war aber knapp. Was war knapp? Die Kurven zum Beispiel. Ja, genau. Jetzt hab ich natürlich keinen Schwung net für die Gerade. Rein in die Gerade. Hör mal auf hier. Ja, aber du hast doch grundsätzlich die Woche Urlaub. Ich hab die Woche Urlaub, das stimmt, das ist korrekt. Und du hast da schon fleißig an de YouTube-Videos gearbeitet, hab ich gesehen. Nicht fleißiger wie sonst. Was machst du dann die ganze Zeit? Also ich hab mir echt geschworen, ich werd meinen Urlaub genießen. Das heißt, Echt? Ich hab meine YouTube-Videos gemacht. Ja. Die wo anstehen. Ja. Oh, PS, das ist ungefähr die Hälfte von unserem ganzen Content und Teil schneid ich und Teil schneidet der Manuel. Genau. Und den Rest von der Zeit hab ich entweder privat gezockt. Also einfach einmal so spaßeshalber. Was hast du gespielt? Aktuell bin ich ein bisschen Anno. Okay, wieder mal. Ja, aber ganz, ganz gemütlich. Also wirklich ganz gemütlich. Nix Challenger, sondern einfach dahin. Na, also ganz gemütlich Stadtaufbau und ich hab schon lang nimmer so lang gebraucht für den Fortschritt wie aktuell. Was eigentlich ganz gut ist. Okay. Und wie gestern hab ich, gestern hab ich Formel 1 gespielt, hab ich ein 100 Prozent Rennen gefahren. Ui. Danach hast du geschwitzt wie e Bergsau? Jein, ich war eher ein bisschen fertig. Es war ein wenig anstrengend, aber 100 Prozent Rennen. Wie viele Runden bist du gefahren? Gestern waren's 55 Runden in Vietnam. Weißt du, ich, wie ich Formel 1 gespielt hab, also das 19er, bin ich 32 Runden gefahren und nach den 32 Runden war ich so fertig. Ah, und der fährt schon wieder 60. Mir macht das so an sich nix aus. Im Gegenteil, ich mag das eigentlich, weil's realistischer ist. Du hast mehr Runden, dass du mit frischen Reifen aufholen kannst. Okay, ja. Wie gestern hab ich in den ersten Runden einen Crash gebaut, bin dann zurückgefallen auf den vorletzten oder so, oder auf den, na, sogar auf den letzten, hab einen Boxenstopp einlegen müssen und bin aber dann trotzdem noch als Fünfter ins Ziel gekommen. Okay, gut, ist nice. Also das war schon ein cooles Rennen und ich hab jetzt Schwierigkeiten so eingestellt, ich hab eine Challenge. Also es ist nicht geschenkt. Definitiv nicht. Okay. Und deswegen könnten wir zwar niemals miteinander spielen, weil das Wettbewerbsverzerrung war. Ja, das kannst vergessen. Nein, jetzt nix gegen die, aber du hast einfach die jahrelange Erfahrung, da komm ich niemals hin. Niemals im Leben. Nein. Das ist genauso, wie wenn du gegen mich FIFA spielst, das ist der Tod. Da hab ich absolut keine Chance nicht. Das glaub ich auch. Aber ich muss auch ganz ehrlich sagen, man kennt's ab und zu in Forza sogar, meine Erfahrung von die Rennspiele. Ja. Schon allein, weil ich die Linien noch drin hab. Ich brauch die, ohne die kann ich nicht gescheit fahren, weil ich Kurven nicht einschätzen kann. Ich brauch die Linie nicht und fahr aber Kurven teilweise besser wie du. Ja. Ah! Weil die Optimallinie nicht immer die Optimallinie ist. Boah! Hutschikara! Oh, gut, dass wir's verlösen können. Lecker, lecker, lecker. Oh. Ich hab mich erst schon wieder dabei. Oh, lecker, lecker. Alter, die scheiß NPC-Autos. Da hat mich grad auch was gecatcht. Quallenangriff! Ja, ja, ja. Oh. Gut ist gegangen, gut ist gegangen. Ganz knapp vorbei. Einen Platz brauchen wir noch. Einen Platz brauchen wir noch. Jetzt haben wir gewonnen. Den kriegen wir. Den kriegen wir. So, der Bumsinger schon kennt, dass wir das schaffen, dann schaffen wir das auch. Alle. Abfahrt, ab der Lader. Arschlecken 350 und dahin geht's. Arschlecken 350. Hab ich noch nicht gehört, ehrlich gesagt. Ich glaub, ich auch nicht. Ich bin zwar eh nicht so der Bierkenner, aber Oh Gott, nein. Nein! Was denn? Tschüss. Manuel! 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 Was machst du? Checkpoint verpasst. Weißt du, was gut ist? Wir haben eh schon gewonnen. Mir können das Rennen verlösen. Verlösen? Oh, nicht schon wieder NPC. Verlausen? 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 Ja, das tun wir jetzt auch. Ich hab noch beim Steckensepp nachgeschaut. Okay. Ah, ich seh deine Bremsspuren. Oh. Steckst du etwas wieder? Ja, hey, Alter. Ja. Das is jetzt aber schneller gegangen, wie ich gemeint hätt. Leck mich am Arsch. Ja. Oh Gott. Wir nehmen grad mal 10 Minuten auf. Alter. Ja, das is schnell gegangen. Leute, Leute, kurz und knackig, genauso wie mein Hintern, gell? Was? Kurz und knackig. Na, eigentlich nicht, ich hab wieder einen großen Arsch. Ah, Brackel! Kein Kommentar. Ab und zu is einfach gescheiter, man holt's mei. Ah, na, eigentlich nicht. Okay, dann nicht. Ja gut, es war ein wenig eine kürzere Folge heut. Es hat mir aber trotzdem irgendwie Spaß gemacht. Ich hab zwar nicht viel mitgekriegt. Ja. Oh, schöner McLaren. Ja, gut. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen. Am Freitag geht's weiter mit Dirt-Rennen A800. Wart, lass mich auf meinen Zettel schauen. Moderne Muscle Car. Oh, das is mein Lohnzettel. Nein, den darf ich jetzt nicht erzählen. Alle, holt's in die Kamera. Passt schon, geht schon. Au, freilich. Na gut, auf alle Fälle. Bis zum nächsten Mal. Freitag, wie gesagt. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao mit der Leoparden-Jogginghosen.